Schade. Ich hätt gesagt, wir gängen nochmal ein bissel was verkaufen, ha? Zipft mich grad ein bissel an. Herrlich, oder? Entschuldigung, gibt's was Schöneres? Warte mal, was ist denn da unten? Wurscht. Wir werden jetzt mal auf die Karte gehen. Fertigkeiten haben wir eh nix. Oh, wir sind schon kurz vor Stufe 12. Rifthorn. Was ist da? Ma geil, ha? Kurzer Augenblick, wir werden ein Stückel nach vor gehen. Hä? Also, hehe, falsche Tasten. Faendal glaubt, er kann mir Camilla Valerius abspenstig machen. Aber sie ist bereits mein, wie ich ihm immer wieder erklärt habe. Camilla Valerius? Ist das nicht die eine Puppen in Weißlauf bei den einen Markt? Wer ist er? Ihr seht schlimmer aus, als ich mich fühle. Was, so schaust du aus? Wo haben sie dich denn ausgekotzt? Mögen die Götter über eure Kämpfe wachen. Ja, ja. Das sagen's dann alle. Wir können nix verbessern, kotzt mich an. Können wir irgendwas herstellen? Nö. Stahl. Ma, die Musik. Toll. Warte mal. Vielleicht können wir bebänderte Eisenscheißen. Schmuck. Nee. Baumaterialien. Stahl hammer nix. Ich weiß, wir tragen zu viel. Braucht ihr eine neue Klinge? Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Im Prinzip beides. Aber wirklich nur im Prinzip. Bekleidung. Und zwar, den kann ma haben, der Tati. Den kann ma haben, der Tati. Den kann ma haben, der Tati. Und den kann ma haben, der Tati. Created potions are 12 pro. Weißt was, die halten mer uns aber für dabei einmal. Waffen, der hat wahrscheinlich eh nix. Und sonst hat er da auch nix. Na, wurscht. Jo. So schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Es bedeutet uns so viel, dass die Klaue wieder dort ist, wo sie hingehört. Ah, die. Ich danke euch. Ich wollte euch das hier geben. Ein Zeichen meiner Zuneigung. Das heißt aber nicht, dass wir verlobt wären oder so. Es ist ein schöner Tag, wenn ihr in der Nähe seid. Vielen Dank, dass ihr euch um diese Diebe gekümmert habt. Für manche ist es Ramsch. Für mich sind es Schätze. Ja, das freut mich, dass für die Schätze sind. Die Drachenknochen. Gefüllt mit schwacher Seele. Da werden wir uns ein Dings suchen. Mit armseliger Seele. Da werden wir uns so ein Bankel suchen, weißt du, was ich mein? Da werden wir gleich ein bissel was essen. Und da können wir auch ein bissel was verkaufen, wenn's is. Redekunst verbessert, ja. Naja, viel haben wir nicht gehabt. Bekleidung. Kann sich halten. Ach so, ein Dutsch. Ach so. Nein. Waffen. Weißt du was, diese Waffen werden wir uns alle noch ein bissel halten. Ich weiß zwar noch nicht für was. Ah. Ich weiß schon für was. Wenn wir einen Zaubertisch finden, werden wir diese entzaubern. Bis zum nächsten Mal. Ihr seid nicht von hier. Da sind wir schon zu zweit. Na bitte, Gorsche. Wir verkaufen keine Importe von Summerset, nicht wahr, Lucan? Leider nicht. Wer ist Summerset? Ich dachte. Hä? Von allen guten Geistern entlassen, oder was? Wisst ihr was? Wir werden in Richtung Falken irgendwo hin spazieren. Also wir haben jetzt alles verkauft, gell? Jo. Da. Jetzt da nochmal zwischenspeichern. Nochmal ins Inventar, gell? Nochmal ein bissel essen. Oh. Was hammer denn sonst noch net gekostet? Bist du narrisch? Mara Tapinella. Und dieses Spiel ist heit noch immer schön. So, hammer schon? Nö, hammer noch nicht. Aber ich hab nimmer noch diese Jaspi-Beeren gefunden oder Jabi-Beeren, was weiß der Geier. Is aber aa mal schön, einmal net reden und einfach einmal nur die Gegend und die Landschaft genießen. Was war denn das jetzt? Naja. Sag mal, sind wir da jetzt überhaupt richtig? Glaub ich kaum. Is da wieder a Ader? Nö. Na herrlich. Und wisst ihr, was das Schöne dran is? Kein einziger Drache weit und breit. Ah. Das kann einem doch glatt den Tag versüßen. Oh je. Uns wurde gemeldet, dass es hier in der Nähe Schwierigkeiten gibt. Ich bin auf dem Weg dorthin, um der Sache nachzugehen. Wohin wollt ihr? Ich sollte es besser nicht jedem sagen, der fragt. Es sind wichtige Angelegenheiten, wisst ihr? I could save you a lot of trouble, huh? Tell me where you're going before someone gets hurt. No. Irgendwer wird ganz sicher verletzt werden. Hey! Was? Ist das alles, was ihr könnt? Mehr. Sagst du, ha? Und nach drei Schlägen warst du tot. Bastard. Orkisches Schwert. Nimm mal mit. Nimm mal mit. Geil. Ja, das sind so diese Zufallsbegegnungen immer in dem Spiel, gell? Okay, also die Schreie funktionieren halt net immer. Magie. I probier des noch emol. I glaab, der Wulf hat jetzt sicher uns ins Visier genommen. Naja. I wart eigentlich nur mehr uff en Drachen. Des war's heit noch. Danke, Schatz. Du bist Weltklasse. Oi. Ich ahne Böses. Ja, wie gesagt, in dem Spiel darfst niemanden trauen. Niemanden. Jäger? Wer bist du? Habt ihr euch lange genug an diesem grotesken Anblick gelabt? Ich sollte wohl dankbar sein, dass ihr mich nicht sofort angegriffen habt. Ich bin einer der Befallenen. Ohne Perytes Schutz wäre ich schon vor einem Jahr an dieser Seuche gestorben. Wohin geht ihr? Ich gehe zurück nach Hochfels. Unser Hirte ist vom rechten Weg abgekommen und ich fürchte, Perytes Zorn wird all jene verschlingen, die bei ihm bleiben. Kesh kann euch vermutlich mehr dazu sagen. Ich will nur so schnell wie möglich weg aus Himmelsrand. Aha. Aha, vielleicht finden ma mal e gscheite Rüstung für die Dame. Weil derzeit lauft sie schon sehr flekelhaft umetum. Ja, fast schon ekelhaft. Und jetzt werdet ihr sterben. Ich glaube, wir haben e Rüstung gefunden. Ruinierte Bücher. Nehmen wir mit. Okay. Aha. Interessant. Ah. Das schaut so stark aus. Eins, zwei. Aha. Also das hat zumindest net viel gebracht. Egal. Was habt ihr so dabei? Ja, man kann ja trotzdem einmal in leere Särge reinschauen, vielleicht ist da doch was drin. Oh. Increases your Magicka bei 40 Punkten. Geil. Also ich muss sagen, die letzten zwei Ausgaben, drei, letzten zwei Ausgaben, die zahlen sich voll aus. Da ist wer Fan vom Al Bundy, ha? Ja, da muss es einen Hebel geben. Da ist er. Gleich doppelt gemoppelt. Ah, solche Schweineln. Aha. Ich hab eine Vermutung, aber Okay, der ging ins Leere. Schreck mich net noch einmal so. Au! Da ist nix. Au! Na, da müssen wir weiter. Da ist nix. Bei Ismir, Regi kommt. Aha. Ruin. Die Atmosphäre da unten ist geil. Da ist nix, wir müssen da weiter. Leveldesign 1A, ha? Mal da weitergehen. Schauen wir mal. Ich weiß gar nicht, was. Heile dich, meine Kleine. Wir werden die Rüstung mitnehmen, die gefällt mir auch. Ich hab ja gesagt, wir brauchen eine neue Rüstung. Schön. Ich glaub, da geht's wieder nach draußen, ha? Brauchen wir. Ich hab, glaub ich, schon erwähnt, dass sich diese Runde oder die letzten zwei Episoden vom Loot her viel auszahlt haben. Aber das ist jetzt nicht euer scheiß verfickter Ernst, oder? Dass ich den Scheiß jetzt wieder zurücklaufen muss. Na. Oh. Und wie sich das auszahlt hat. Geil! Luft, elementare Raserei. Jawohl! So, ihr scheiß Drachen, jetzt kommt's her, dann hau ich euch alle nieder. Wimmerwind. Wow. Wow. Und mit diesem schönen Ausblick werde ich für heute mal Baba sagen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder in Himmelsrand. Und werden weiter tapfer dieses Abenteuer bestehen. Irgendwie, irgendwann, irgendwo. Also dann, bis dann und baba.